voll! Perfekter Pull! Alter, weiter! Voll! Die Power! Oh, full boy! Full boy!
Und es geht schon wieder über die 100 Meter Marke. Es geht schon wieder unter der Flamme durch hier. Das sieht nach neuer Bestweite aus in Sonsbeck. Das war nix von der Power. Die Power, die Jungs kommen gegangen. Neue Bestweite. Na, ist der dran, auf die Power. Junge. Die Krümmer ist voll. Die Krümmer blühen in der Arena. Und sie sind tiefenentspannt. Die sind ganz ruhig. Bisschen Feuer. Glühende macht sich bereit. Blue Hazard! Es reicht nicht mehr ganz vorne. 91,16. Bestweite für den Time der Joker. Der Eurocup-Gesamtchampion legt noch einen drauf. 102,60 Meter im Finale. Neue Bestweite. Junge. Der Wahnsinn. Der absolute Wahnsinn. Er fliegt hier über die 100 Meter Marke. Wir singen! Und lassen Emotionen freien Lauf. Ist doch einfach Reisen. Singen! Wir werden dafür kämpfen.
Virus.